Dann kennt man do die Wisch, also do. Wische kennt man do woschen. Und dann noch den Computer hacken. Ja, heftig. Das wird e lange Nacht für Mikey. Aber gehört gemacht. Und jetzt hab ich wieder net auf die Uhr geschaut, gell? Jetzt weiß ich wieder gar net, wie lang ich aufnemm. Aber gut, in den ersten Minuten waren wir eh sehr beschäftigt mit dem Garten, weil wir den noch nei gemacht haben. Wie viel kostet denn ein neuer Fernseher? Bücherregal, wie schaut denn das aus? Do schau her, das macht schon was her, gell? Wenn wir das da hinten hinstellen. Das müssen wir aber ersetzen. Scheiße. Für 710. Ja, wie viel kostet das nei? Ach so, nei kostet auch 710. Also ich mein, wir könnten uns da was sparen. Ja, das wird doch nix, eh. So, wir haben Opas Glotze. Und der 27 Luxusfernseher. Wie viel hat der? Spaß 3. Da kann man sogar kochen und Gartenarbeit lernen. Nehmen wir den, oder? Erst einmal. Den weg. Und dann stellen wir den wieder mittig da her. Und dann haben wir schon mal eine neue Glotzen. Was ist denn jetzt los? Oida, da galoppiert ein Pferdl quer durch unser neuer Garten. So, pass auf. Sozial braucht's wieder. Altern tut's in 4 Tagen. Gut, seht ihr, die dreckige Wäsch wird auch gemacht. Und jetzt noch auf in den Computer. Und hacken müssen wir noch. Und wir brauchen vielleicht unbedingt einmal eine neue Waschmaschine. Eine, die nicht so laut ist. Und da kann man uns bei Gelegenheit auch mal noch so eine Kommode einstellen. Also so eine Wäschekommode. Moment, mir fällt noch was ein. Da kann man noch einen Zaun herziehen. Vielleicht den da, oder? Der passt ganz gut rein, ne? So, oder? Oder nicht? Wie schaut das aus? Das war's besser, oder? So machen wir das. Oder Moment einmal. Oder wir machen den etwas passender zum Ding. Zum Tisch. Da brauchen wir aber, weiß nicht, was nehmen wir denn da? So was. Ja, so ungefähr halt. Ja, so einigermaßen passt das schon. Genau, wenn er also fertig is, dann darf er noch aufs Klo gehen und dann pennen. Der hat nämlich wieder nötig. Und der Karl darf als erstes dann was essen. Post haben wir keine. Und der muss er wieder dringend erfinden. Ja, wir müssen wieder Bericht erstatten. Aber erst am nächsten Tag. So, Berufserfahrung, ja, sie steigt. Ein Fall vielleicht noch? Wenn wir vielleicht noch einen weiteren Fall abschließen, dann kann's sein, dass wir aufsteigen. Oder am nächsten Tag schon, kann das sein. So, als erstes wird wahrscheinlich die Carla aufstehen. Und die braucht auch dringend Sozial, gell? Und einen netten Typen hat sie eigentlich auch noch nicht kennengelernt. Die hat sich gerade mal hier mit dem Sindbad hat sie sich gefetzt. Aber ansonsten kennt sie eigentlich keinen. Gibt's eigentlich da so eine Partnerbörse? Nicht, oder? Schaut nicht so aus. Aber ich kann da ein bissel chatten. Das war doch fast das Gleiche. So, der wacht als nächstes auf. Was hat's denn? Dreckige Umgebung. Ja, wahrscheinlich, wenn die Dusche wieder dreckig is. Wie immer halt. Die kann der Karl bei Gelegenheit upgraden, oder? Damit sie sich selber reinigt. Wie schaut's draußen aus? Da is noch was verwelken. Das heißt, ich muss bei Gelegenheit gleich wieder gießen. Oh, da hinten. Und da wächst schon was. Was is denn das? Die Zwiebelpflanze. Und der Baum is auch schon gewachsen. Ganz gut. Aber jetzt erst einmal chatten, gell, dass er ein bissel sozial kriegt. So, Hektiker Call is aa wieder da. Und flitzt gleich mal jetzt in die Küch zum Essen. Gut, pass auf. Ja, der Mikey, das dauert noch ein bissel. Der wird noch ein bissel schlafen, bis um ungefähr, bis um 11. Und wir könnten eigentlich heit wieder sei Alte einladen, oder? Die Sophia Carlton. Nachdem er erfunden hat. Gut, aber erst einmal Hausarbeit. Wir brauchen nochmal eine große Geldeinnahmequelle. Da kann man uns nämlich ein Hausmädchen leisten. Gut, den Willi müssen wir auch beschäftigen. Was hat's denn? Ja, der Karl is wieder am Erfinden. Mal schauen, was er wieder zusammenbastelt. Schrottteile, ja, haben wir vielleicht nur. Vielleicht erfindt er mal wieder was Wichtiges, so wie den Staubsauger. Wo's a Kohle einbringt. So, sie hat vielleicht nur sozial, die kann jetzt mal aus in den Garten. So, haben wir den Unkraut jäten? Haben wir nicht. Was? Ziel wählen, für was denn? Ach so, vielleicht für Ding. Für die Verabredung. Mit seiner Alten. Ja, wo gehen wir denn noch hin? Gehen wir vielleicht. Gehen wir vielleicht da hin? Genau, was hat er denn erfunden? Was, Statikprüfer?